Hallo Leute, herzlich willkommen und zurück auf meinem Kanal. Heute fahren wir mal eine Abfahrt, die ich letztens beim Spaziergang mit meiner Freundin gefunden habe. Wir gucken mal, wie sich der so fährt, ob das überhaupt Spaß macht oder ob das im Dunkeln und beim Runterlaufen actionreicher war, als es wirklich ist. Zudem habe ich eben gerade auch noch was gefunden, wo ich noch nicht ganz sicher bin, was es ist, was wir vielleicht nachher nochmal austesten werden. Das Video wird heute nicht wirklich lange werden. Ihr seht selber, das Wetter ist schlecht. Soll heute auch noch regnen. Wirklich viel Zeit bis zum Regen haben wir nicht. Wir werden gucken, dass wir trotzdem Spaß haben. Und ich hoffe, ihr genießt das Video. Bis dann. Ciao. Hier nun der neue Trail, der letztens beim Spaziergang entdeckt wurde. Fängt erst ein bisschen flohig an und wird dann relativ steil. Wir gucken mal, wie er sich fährt. Auge tränen schon wieder. Wow. Das Ding rockt. So, ich trampe jetzt zum letzten Trail nach oben, den wir durch Zufall oben gesehen haben, wo wir noch nicht wissen, was das genau ist. Wie sieht es bei euch aus? Habt ihr eigentlich auch so coole Abfahrten, dicht beieinander und nicht weit weg von zu Hause? Oder müsst ihr erstmal kilometerweit strampeln oder gar mit Autobahn oder sonst wo hinfahren, damit ihr in den Genuss von schönen Abfahrten kommt? Lasst doch mal einen Kommentar da. Wir gucken uns nun den Experimentiertrail an. Seid mir nicht sauer, dass wir hier bloß eine Perspektive machen. Aber aktuell weiß ich überhaupt noch nicht, was mich erwartet. Heckenschere nächstes Mal. Ja.
Jo, würde sagen, war eine strauchige Angelegenheit. Aber weil das Wetter so gut mitmacht, gibt's noch einen Bonustrack. So Leute, danke fürs Zuschauen, das soll es für heute gewesen sein. Ich hoffe, ihr hattet Spaß und ihr habt neue Spots kennengelernt, gesehen, dass man, wenn man rausgeht, Spaß haben kann. Darum kann ich es immer nur wieder sagen, geht raus, habt Spaß, lebt eure Träume, genießt die Zeit mit Freunden und in diesem Sinne, wie immer, ride fast, ride wide and live free, euer Karacho.